Marokko. Knapp 2 Wochen auf Rädern über den hohen Atlas bis zur Sahara und wieder zurück. Wir sind glücklich von Amsterdam in Marrakesch angekommen. Wir haben erfolgreich bei der Fluggesellschaft durchgesetzt, dass unsere Räder ohne Karton mitgenommen werden. Nach der Montage unserer Räder dann in der Dämmerung bei 30 Grad auf den Rädern durch die Stadt ins Hotel an Riad. Was für ein Erlebnis im allgemeinen Chaos. Abends dann völlig reizüberflutet auf den großen Platz hinein ins Gewühl. Wir freuen uns schon jetzt auf die Ruhe im Atlasgebirge. Ein schönes Stichwort. Morgen sehen wir zu, dass wir Gaskartuschen bekommen und dann geht es ab über den hohen Atlas zur Sahara. Und dann ist Schluss mit diesem Glam-Packing im Hotel und gedeckten Tischen. Zuerst haben wir 2 Stunden nach Gaskartuschen gesucht. Jetzt kennen wir diverse Baumärkte und 2 Decathlons. Im zweiten gab es Gaskartuschen, aber die falschen. Jetzt haben wir einen neuen Gaskocher. Die Hitze haben wir unterschätzt. Bestimmt über 37 Grad am mittags. Alle Stunde haben wir neue Flaschen Wasser gekauft. Am Ende 15 Liter Wasser und 3,5 Liter Cola. Jetzt liegen wir in 1500 Meter Höhe unter freiem Himmel gut versteckt. Der Tag wurde mit Pesto-Nudeln gekrönt. Morgen liegt der Pass Kicin Tishka vor uns, schlappe 2300 Meter hoch. Die erste Nacht unter unserem Tarp. Zur Begrüßung und als Zeichen der Gastfreundschaft bekommen wir immer stark gezuckerten Tee mit Minze. Ein sehr schöner Brauch. Kurz hinter dem Atlasgebirge liegt die Kasbah Eid Ben Haddou, Drehplatz für Filme wie Gladiator und Ben Hur. Steht in jedem Reiseführer, muss man also mal rein. Nach 10 Minuten waren wir durch. Viel Lehmputz, viele Touristen, viele Souvenirverkäufer. Wir haben zugesehen, dass wir Land gewinnen. Dann hat uns die Hitze auf die Probe gestellt. 3 Stunden durch die Steinwüste bei gefühlten 40 Grad. Im ersten Restaurant am Ende der Wüste gab es Schatten, gekühltes Wasser und nach dem enttäuschten Blick des Kochs auch Tomatensalat mit Brot. Keine Tagine bei der Hitze. Die Pause hat uns wieder aufgerichtet zum Schlussanstieg. Anschließend 20 Kilometer Abfahrt über 800 Höhenmeter durch überwältigendes Panorama.
Nun sind wir nach 105 Kilometern in Aktsch am Beginn des Drahtals. Wir sind die einzigen Gäste bei Corinne, die einen Campingplatz betreibt. Sehr schön, und neben der stilvollen Schilfmatte werden wir durchgängig von 5 Katzen betreut. Und in jedem Ort gibt es 1-2 Radrennen. Die Landschaft wird immer einsamer. Die Sahara naht. Unsere ersten Kamele begegnen uns. Sahara. Allein der Name bewirkt Emotionen. Und wir sind mit den Gravelbikes durch die Hitze über den hohen Atlas dorthin gefahren. Wir sind die einzigen Gäste auf dem Camping La Boussole du Sahara in El Hamid und genießen das Schauspiel des Sonnenuntergangs über dem Horizont. Wir sind noch mit einer Tagine bekocht worden und die offenbar unvermeidliche Katze des Hauses streicht um unsere Beine. An Zagora vorbei sind wir nur nach 112 Kilometern auf einem netten Campingplatz wieder die einzigen Gäste. Zur Begrüßung gibt es heißen süßen Tee, Datteln und Granatäpfel. Eigentlich wollten wir selbst kochen, aber die süße Tochter des Betreibers guckte etwas enttäuscht, sodass wir nun auf Couscous mit Gemüse warten. Wir wollten Abenteuer, heute gab es Abenteuer. Begonnen hat alles mit den ersten wirklich langen Gravel-Passagen.
Dazu sind wir heute wieder in das Flusstal des Wadi Draa abgebogen, unterwegs noch diverse freilaufende Esel und Ziegen getroffen. Gravel Teil 1 war ausschließlich großartig, wieder vollkommen einsam mit einer asphaltierten Zuckersahneabfahrt. Im Gegenanstieg dann Gravel Teil 2. Anfangs trotz Steigung auf dem Stein-Sand-Gemisch fahrbar, aber dann mit vielen Schiebepassagen. Ein mäßiger Spaß, aber die Szenerie in 1650 Metern Höhe war derartig beeindruckend, dass sie für alles entschädigt. Softly spoken magic. So here we are. Night has thrown its heels at our door and stormed its way in. Unser Ziel Skura war nicht zu erreichen heute. So haben wir nach knapp 90 Kilometern und 1600 Höhenmetern in, selbst Google Maps findet diesen Ort nicht, einen Bauern gefragt, ob wir in seinem Feld übernachten dürfen. Natürlich hat es mehrere Runden gebraucht, bis klar war, dass wir weder in seinem Haus schlafen wollen, noch dass wir Essen benötigen. Als das endlich klar war, haben wir einen Platz am Feldrand belegt und ab dann waren wir von diversen Zuschauern umringt, die reichlich Kommentare abgaben, teils für uns nicht zu verstehen, teils schon. Als wir unsere Nudeln fertig hatten, ist die Gesellschaft, alles Männer und Jungs, dann zufrieden abmarschiert, haben uns noch eine gute Nacht gewünscht und morgen früh sehen wir sie mit Sicherheit wieder. Ich würde gerne wissen, was sie sich hinterher erzählt haben und was sie ihren Frauen berichten. With never a word out loud. This hidden tempo, decollescent, stepping. Wir sind auf dem Weg zurück über den Hohen Atlas in Ait Tamlil. Einen Campingplatz gibt es hier nicht und so wohnen wir in der Auberge Les Coquelicots. Begrüßt mit einem wie üblich mega gesüßten Tee und ebenfalls wie üblich als einzige Gäste. Wir können selbst kochen, Tabbouleh mit Falafel und gewürfelten Tomaten obendrauf. Und unser Wirt ist schon gegangen, hat uns gezeigt, wie wir die Tür verschließen. Morgen geht's an die restlichen 2 Pässe, dann nur noch abwärts bis Marrakesch. Eine Übernachtung planen wir noch ein. Unsere Räder erzählen von dem Staub und Sand unterwegs. Bis auf 2 Platten hatten wir keine Probleme. I've never forsaken you. That's really something. So hurry to lay me down where I've laid my bed. Dance to a winter gale, throwing up a boot to kick it down.
So geht es jetzt über die letzten Pässe jenseits der 2000 Meter hinunter gen Marrakesch. Das erste Mal finden wir keine Stelle zum Übernachten. Das nächste Hotel ist noch 30 Kilometer entfernt und es dämmert schon. Licht an und ab durch die Nacht. So geht unsere Traumtour durch Marokko zu Ende. Ein wunderschönes Land, freundliche Menschen und viele Esel, Ziegen und Kamele. Etwas Marokkanisch haben wir auch gelernt. Makan Mushkil, kein Problem.